Und nun das Kalenderblatt. Heute vor 50 Jahren starb Fritzi Massary. Hören Sie über die Schauspielerin und Sängerin einen Beitrag von Beatrix Novi. Mein Herr, Sie wollen ein Interview, also bitte notieren Sie, hören Sie zu. Als die 86-jährige Fritzi Massary am 30. Januar 1969 starb, wurde sie in Hollywood begraben. Und nicht in Berlin, der Stadt, die ihr jahrzehntelang zu Füßen gelegen hatte. 1904 kam ich nach Berlin, was ich geliebt habe. Ich habe die Luft geliebt, die beste war. 1932 wurde die Berliner Luft giftig. Randalierende Nazis belehrten die bis dahin unpolitische Fritzi Massary mit Sprechchören, dass sie Jüdin, also unerwünscht war. Wie so viele Künstler, die in Berlin der Weimarer Zeit die Theatersäle gefüllt hatten. Noch bevor Hitler an die Macht kam, entschieden sich Fritzi und ihr Mann, der große Charakterkomiker Max Pallenberg, das Land zu verlassen. Damit endete die Karriere einer Revue- und Operettensängerin, deren Erfolg ein echtes Phänomen war. Man muss verderbt sein und rot gefärbt sein und dann noch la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 . Zwischen der Massary und dem deutschen Publikum bestand eine jahrelange Liebesaffäre. Wilhelminische Offiziere, ostelbische Junker, preußische Adlige waren vernarrt in sie. Auch die Frauen liebten sie. Besonders Letzteres wunderte den Regisseur Fritz Kortner. Auch nicht ganz selbstverständlich war die Ergebenheit so vieler Kritiker, denen ihre Rezensionen ebenfalls zu Liebeserklärungen gerieten. Wie muss man wie die ungetreuen Sklaven gleich streng bestrafen, dann hat man's geschafft. Ihr Hamlet-Monolog bestand aus einem Wort. Oh la la. Diese Worte des Schriftstellers Ludwig Marcuse galten damals noch als Anerkennung. Vor Fritzi Massary gingen sogar Kritiker in die Knie, die den überbordenden Berliner Varieté- und Operettenbetrieb im Allgemeinen für teuren Schund hielten. Alfred Döblin, Kurt Tucholsky, Alfred Polger, Heinrich Mann und so viele andere. Wieso erhöhten sie das Tralala zu göttlicher Mittelmäßigkeit oder abgründiger Obszönität? Wieso vermochte diese nicht sehr große Stimme, die ununterbrochen Gesangsunterricht brauchte, das Publikum so lange bei der Stange zu halten? Ich finde, dass Erfolg haben ist nicht so arg, ist nicht so schwer, wenn man Talent hat. Einen Erfolg zu halten, 30 Jahre, das finde ich ist eine Leistung, die ich also anerkenne, auch mir gegenüber. Die 1882 in Wien geborene Tochter jüdischer Kaufleute hatte sich den Weg zur Bühne zäh und manchmal hungernd erkämpft, bevor sie im Berliner Metropoltheater endgültig zum Star aufstieg. Mit opulenten Ausstattungsrevuen, mit Operetten von Franz Lehár, Jacques Offenbach, Leo Fall, Oskar Strauß. Es galt als Spezialität dieser besonders gewissenhaften Arbeiterin des Gute-Laune-Genres, noch aus nichts etwas zu machen. Proben, ach, das ist das Beste und Schönste. Da spürt man auch, dass man begabt ist, was man am Abend nicht so spürt. Josef, ach Josef, was bist du so keusch? Das Kitzel macht dir war doch kein Geräusch. Ach Josef, du wunderbarer Mann. Vor allem zieh den Mantel aus, du hast ja viel zu viel noch an. Üben, üben, üben. Minimale Bewegungen, flüssiger Wechsel von dreister Anzüglichkeit und zarter Intonation, kleine Pausen im Lied, alles exakt geplant. Dazu das extreme Stilgefühl einer Frau, die es auch in der urbanen Emanzipationswelle der wilden 20er Jahre vorzog, ganz Dame zu bleiben. Der absterbenden Operette hat Fritzi Massary zu letzten Triumphen verholfen. Warum soll eine Frau kein Verhältnis? 1932. Oskar Strauß hat der Massary noch einmal eine Operette geschrieben. Eine Frau, die weiß, was sie will. Die Premiere läutet ihren Abschied ein. Fritz Kortner kommentierte. Und an jenem Abend einte sie noch einmal schon hoffnungslos gegeneinander verhetzte Menschen. 1934, in der Emigration, kam Max Pallenberg, Fritzi Massarys sehr geliebter Ehemann, bei einem Flugzeugabsturz ums Leben. 5 Jahre später zog sie zu ihrer Tochter in die USA. Bei der Ankunft in New York begrüßten sie Charlie Chaplin und Greta Garbo. So weit hatte der Ruhm sie getragen. Beatrix Novi erinnerte an die Schauspielerin Fritzi Massary, die heute vor 50 Jahren starb.